Welcome everyone. Also willkommen an jeder. It's so good to be here again. Es ist schön, hier wieder zu sein. See all my friends. Alle meine Freunde wieder zu sehen. Has the Lord been good to you this last year? Ist der Herr gut gewesen für euch dieses letzte Jahr? Amen. The Lord has been good to us, hasn't He? Der Herr ist gut gewesen für uns, nicht wahr? The theme for the Campmeeting is found in Romans 13, if you want to turn in your Bibles. Das Thema von dieser Zeltversammlung ist in Römer 13, starting in verse 11. Römer 13 ab Vers 11. And that knowing the time. Und das tut, weil ihr die Zeit erkennt. Do you know the time? Kennt ihr die Zeit? The time we're living in? Die Zeit, in der wir leben? That now it is high time to awake out of sleep. Nämlich, dass die Stunde da ist, aufzustehen vom Schlaf. For now is our salvation nearer than when we believed. Denn unser Heil ist jetzt näher als zu der Zeit, da wir gläubig wurden. The night is far spent. Die Nacht ist vorgerückt. The day is at hand. Der Tag aber nahe herbeigekommen. Let us therefore cast off the works of darkness. So lasst uns ablegen die Werke der Finsternis And let us put on the armor of light. und anlegen die Waffen des Lichts. Well, God's people have been reading this text for 2,000 years. Gottes Volk hat diese Verse schon 2000 Jahre gelesen. But the reality, the conclusion of this text is nearer than we can imagine. Aber die Realität von diesem Vers ist näher jetzt, als wir uns vorstellen können. The things in the church, the things in society, the affairs of nations, the environment. Die Sachen, die passieren in die Gemeinde, aber auch in die Gemeinschaft, auch mit dem Klima und auch mit den Nationen. Everything is broken. Alles ist zerbrochen. And man cannot fix it. Und die Menschen können es nicht lösen. The only solution is the coming of the Lord. Die einzige Lösung ist das Kommen des Herrn. So we need to wake up, brothers and sisters. Wir müssen aufwachen, Geschwister. Our study this evening is in Matthew 10. Unser Studium heute Abend ist in Matthäus 10. I was reading this, and some things kind of jumped out at me. Ich habe das gelesen und einige Dinge sprangen da heraus. So I spent more time with this chapter. Und ich habe dann mehr Zeit mit diesem Kapitel verbracht. And the title of my talk this evening is 10 Peas in a Pod. Ja, das ist ein nice one in German. Es heißt eigentlich 10 Ps in eine Hülsenfrucht, könnte man sagen. Not the pea, the vegetable pea. Not the vegetable pea. Oh, und nicht wie die Bohnen, but the letter P. aber die Buchstabe P, also 10 Ps. Buchstaben. Okay, 10 peas in a pod. And the pod is Matthew 10. Und die Hülsenfrucht sozusagen ist Matthäus 10. Okay, now the peas are either implicit in the text or explicit in the text. Also die Ps können ganz genau in dem Vers stehen, aber oder auch indirekt. All right, let's begin in Matthew 10, verse 1. Matthäus 10, Vers 1. And when he called unto him his 12 disciples, he gave them the first P, power against unclean spirits to cast them out and to heal all manner of sickness and all manner of disease. Also diese Ps, die sind auf Englisch. Und rief seine 12 Jünger zu sich und gab ihnen Macht über die unreinen Geister, dass sie die austrieben und heilten alle Krankheiten und alle Gebrechen. Also das erste P ist Power in Englisch, aber Macht auf Deutsch. So the question I have, Also die Frage, die ich habe, do we have this power today? haben wir heute diese Macht? I don't see it. Ich sehe sie nicht.
Do we have power against unclean spirits to cast them out? Can we heal all manner of disease? Haben wir die Macht über unreinen Geister, dass sie ausgetrieben werden, und können wir alle Krankheiten heilen? Before this external power is given to us, Bevor diese außergewöhnliche Macht uns verliehen wird, there has to be a power within us. muss es erst eine Macht in uns geben. And we have to be so broken at the foot of the cross Und wir müssen so zerbrochen sein am Fuße des Kreuzes, that the Lord can actually entrust us with this kind of power. dass der Herr uns diese Macht anvertrauen kann. It's only limited by our connection with Him. Es wird begrenzt durch unsere Verbindung mit ihm. Jesus said in Matthew 28:18, all power is given unto me in heaven and in earth. Weil in Matthäus 28 sagte Jesus, mir ist alle Macht gegeben im Himmel und auf Erden. So there's no lack of power on the Lord's part. Also ist es nicht so, dass der Herr zu wenig Macht besitzt. Luke 10:19. In Lukas 10, Vers 19, Behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions, and over all the power of the enemy. seht, ich habe euch Macht gegeben, zu treten auf Schlangen und Skorpione und Macht über alle Gewalt des Feindes. How much power over the enemy? Wie viel Macht über den Feind? How much? Wie viel? All. Alle Gewalt. Now, of course, this can have a literal and a spiritual meaning. Dies kann natürlich eine buchstäbliche und auch eine geistliche Bedeutung haben. The day will come when we can actually tread on serpents and scorpions and not be harmed by them. Der Tag kann kommen, dass wir auf Schlangen und Skorpione treten und dadurch keinen Schaden leiden. But I think the primary focus here is on this emphasis is about Satan and the power that he tries to Aber exercise. hier ist die Betonung auf Satan und die Macht, die er ausübt. So the Lord wants to give us power. Und der Herr möchte uns Macht geben. Do you want to receive it is the question. Wollt ihr diese bekommen? Let's read on. Wir gehen weiter. Now the names of the 12 apostles are these. Die Namen aber der 12 Apostel sind diese. The first, Zuerst Simon, Simon, who is called Peter, genannt Petrus, and Andrew his brother, und Andreas, sein Bruder, James the son of Zebedee, and John his brother, Jakobus, der Sohn des Zebedeus, und Johannes, sein Bruder, Philip and Bartholomew, Philippus und Bartholomäus, Thomas and Matthew the publican. Thomas und Matthäus, der Zöllner. That's another P that I didn't pick up on. Das ist noch ein P, die ich vergessen habe. James the son of Alphaeus, Jakobus, der Sohn des Alphaeus, Labius, whose surname is Thaddeus, und Thaddäus, Simon the Canaanite, Simon Kananäus and Judas Iscariot, who also betrayed him. und Judas Iskariot, der ihn verriet. These 12 Jesus sent forth and commanded them, saying, Go not into the way of the Gentiles, and into any of the city of Samaritans enter ye not, but rather go to the lost sheep of the house of Israel. Diese 12 sandte Jesus aus, gebot ihnen und sprach, geht nicht den Weg zu den Heiden und zieht in keine Stadt der Samariter, sondern geht hin zu den verlorenen Schafen aus dem Hause Israel. In verse 1, he called them disciples. In verse 2, he called them apostles. In Vers 1, da sagen sie Jünger, und in Vers 2 werden sie dann Apostel genannt. So it represents inclusiveness. Also das ist alles inklusive. Disciples to apostles. Jünger und Apostel. And everything and everyone in between. Und alles, was dazwischen ist.
And the P here is implied. Und die P hier Is implied. indirekt, Yeah. ist indirekt. Okay. We look at these men. Wir gucken uns diese Männer an. Did they have some problems in their lives? Hatten sie Probleme in ihr Leben? Oh yes, every one of them. Oh ja, ein jeder von ihnen. Do we have some problems in our lives? Haben wir auch Probleme in unser Leben? Oh yes, every one of us. Jeder hat Probleme. And the Lord can take people with problems Und der Herr kann Menschen mit Problemen benutzen and change them und sie verändern. and turn them into ambassadors for the heavenly kingdom. Und sie Vertreter machen für das himmlische Kanaan. How would you like to be appointed as an ambassador to a foreign nation? Ist das nicht schön, ein Vertreter zu sein von einer ausländischen Nation? It's a pretty high position in any government Das ist eine ziemlich hohe Position in irgendeiner Regierung. because that person represents that government to the nation that he's the ambassador to. Denn vertritt das ganze Land bei anderen Ländern. And the implied P here is we are privileged Also das P ist, wir haben ein Privileg, to be ambassadors for ein Christ. Vorrecht, Vertreter Christi zu sein. And that's what Paul said in 2 Corinthians 5. Und das ist, was Paulus auch sagte in 2. Korinther, Kapitel 5, Verse 20. Vers 20. Now then we are ambassadors for Christ, as though God did beseech you by us. We pray you in Christ's stead, be ye reconciled to God. So sind wir nun Botschafter an Christi Stadt, denn Gott ermahnt durch uns. So bitten wir nun an Christi Stadt, lasst euch versöhnen mit Gott. The text, 2 Corinthians 2. Korinther 5, verse 20. 5, Vers 20. It's our privilege, brothers and sisters, to be ambassadors. Es ist ein Vorrecht, dass wir Botschafter, Vertreter sein dürfen. It's a very high calling. Es ist eine ganz hohe Berufung. How well do you appreciate the privilege? Aber schätzen wir auch dieses Vorrecht? I had an interesting experience yesterday. Ich hatte gestern eine interessante Erfahrung. I was waiting outside for my ride to pick me up to take me to the train station in Frankfurt. Ich habe gewartet, dass did somebody bring you? To take me to the train station. Dass jemand mich mitnimmt zum Bahnhof. And there was a young man standing outside the building where I had stayed. Und der war ein junger Mann vor dem Gebäude, wo ich verblieben bin. And I thought he had forgotten his key and he was waiting for somebody to come down and come out so he could go in. Und ich habe gedacht, dass vielleicht seinen Schlüssel verloren hatte und dass auf jemand gewartet hat, dass da wieder rein konnte. So I said, well, do you need a key to get in? He said, no, I'm waiting for my girlfriend. Und ich fragte, brauchst du einen Schlüssel, um reingehen zu können? Und er hat gesagt, nein, ich warte auf meine Freundin. So we started talking a little bit. Und wir sind dann ins Gespräch gekommen. And I asked him what he did. Und ich habe ihn gefragt, was so tut. He said, I'm in IT. I work for a Swedish company under contract to Deutsche Telekom. Oh, und arbeitet für die Interdeutsche Telekom. He's a Swede. Und ist von Schweden. And then he asked me, I had my suit on. Oh, this was Sabbath, excuse me. It was Sabbath. Oh, und das geschah am Sabbat, nicht gestern, also am Sabbat. I had my suit on and he asked me, well, what do you do? Und ich hatte so meine Kleidung so wie jetzt an und hat mich gefragt, was machen Sie denn? I was waiting for my ride to go to church. Und ich sollte zur Gemeinde gehen. And I said, well, I do Christian publishing and I'm an itinerant preacher. Und ich habe dann gesagt, ja, ich bin ich gebe christliche Literatur heraus und ich spreche auch. And then he said, are you a Catholic? Und fragte mich, bist du katholisch? I said, no, I'm a Protestant. Und ich sagte, nein, ich bin Protestant. He said, well, what denomination are you affiliated with? Ja, mit
mit welcher Denomination bist du dann verbunden? I said, I'm a Seventh-day Adventist. Und ich habe gesagt, ich bin ein Siebenten-Tags-Adventist. And you know what he said? Und weißt du, was er sagte? I've never heard of a Seventh-day Adventist. Ich habe noch nie von einem Siebenten-Tags-Adventist gehört. Here's an educated man, speaks at least 3 languages, Yeah. Western educated person. Hier ist es ein westlicher Mann, der hat vieles studiert, spricht mindestens 3 Sprachen Never heard of a Seventh-day Adventist. und hat noch nie von einem Siebenten-Tags-Adventist gehört. He asked me, he said, well, what do you people believe? Und er hat mich gefragt, ja, was glaubt ihr denn? I said, well, we have 2 very important beliefs. Und ich sagte ihm, wir haben 2 ganz wichtige Glaubenspunkte. We believe in the 7th-day Sabbath. Wir glauben in die 7. Tag als Sabbat. He said, oh yeah, I think in Europe we changed the calendar. Oh ja, ich glaube, dass wir in Europa den Kalender verändert haben, sagte er. I said, but that doesn't change the 7th day. Aber da habe ich gesagt, ja, das verändert doch nicht die 7. Tag. And I said, we believe in the imminent return of Jesus Christ. Und wir glauben an die baldige Wiederkunft Christi. He said, well, what is that based on? Und er sagte, auf was ist das denn basiert? I said, it's based on Bible prophecy Das ist basiert auf die biblische Prophezeiung and the condition of the world, und den Zustand der Welt, society, der Gemeinschaft government, und Regierungen, the environment, die Umgebung, also das Klima und so weiter, Umwelt. and then his girlfriend came out, Und seine Freundin kam they were gone. und sie sind gegangen. 5 minutes, 5 Minuten I was an ambassador. war ich ein Botschafter. Now, I don't know what ever become, I'll never see this person again probably. Wahrscheinlich sehe ich diese Person nie wieder. But I just took a few seeds, Aber ich habe ein paar Samen gestreut, stick them in his heart. gepflanzt in seinem Herzen. And then we leave the watering and everything to the Lord. Und das Bewässern und alles überlassen wir den Herrn. Are you ambassadors for Christ? Seid ihr Botschafter Are für you Christi? representing the heavenly kingdom? Vertretet ihr das himmlische Reich? Are you talking to people? Spricht ihr mit Menschen? Are you sharing your faith? Teilt ihr euer Glauben? Are you passing out literature? Geben wir Literatur weiter? Everybody can do something. Jeder kann etwas tun. Okay? So we need to start doing something. Wir müssen auf jeden Fall anfangen, etwas zu tun. So he sent the 12 out, Also sandt die 12 aus. and he told them to do what? Und Verse was 6. sollten sie tun? Vers 6. But well, he said, go not into the way of the Gentiles, and into any city of the Samaritans enter ye not, but go rather to the lost sheep of the house of Israel. Geht nicht den Weg zu den Heiden und zieht in keine Stadt der Samariter, sondern geht hin zu den verlorenen Schafe aus dem Hause Israels. Right now, brothers and sisters, Jetzt we have more work to do in here haben wir hier mehr Arbeit zu tun, than we have to do out there. dann da draußen. We've got the lost sheep of the house of Israel. Wir haben die verlorenen Schafen aus dem Hause Israel. And you remember Jesus told the disciples, don't do this, tarry ye in Jerusalem until you be endued with what? Jesus sagte, bleibt in Jerusalem, bis dass ihr Till you be endued with power from on high. bis dass ihr Kraft von Gott von oben empfangen habt. Now that's not to say we shouldn't try to do outside work. Das heißt nicht, dass wir natürlich keine Mission außerhalb machen sollten, But the emphasis of the church is always external. aber die Betonung der Gemeinde liegt immer draußen. Go out, do evangelism, hold meetings. Also macht Mission draußen. And we're neglecting the lost sheep of the house of Israel. Und vernachlässigen die verlorenen Schafe im Hause Israel. And as you go,
Und wenn ihr geht, what's the next P? was ist das nächste? Der nächste P? Do what? What does it say in your Bible? Preach. Geht aber und predigt. Das ist auch in Deutsch ein P. Predigt. Preach. The kingdom of heaven is at hand. Und sprecht, das Himmelreich ist nahe herbeigekommen. So preach what? Was sollte dann gepredigt werden? Preach stories, Geschichten? interesting stories. Interessante Geschichten? Preach what? Kingdom of God. Okay, I have a whole list here. Also, The first thing we need to preach is the word. das erste ist das Wort. Okay? When Jesus preached, his word was with power. Wenn Jesus das Wort brachte, war es mit Macht. We need to preach the deliverance from sin. Wir müssen die Erlösung der Sünde verkündigen. I learned a very interesting thing the other day. Ich habe etwas ganz Wichtiges How gelernt. many have ever heard of Matthew Henry? Wer hat mal gehört von Matthew Henry? Commentary. Yeah, Hank, you've heard of him. Anybody else? Kennt Yes. Heard of who? Matthew Henry. It's commentary. Okay, he was a Brit, and he wrote a commentary on the Bible back in the 16th, 17th century. Im 16. 17. Jahrhundert hat einen Bibelkommentar oder eine Enzyklopädie oder wie? He didn't live very long. He died when he was 52. Als 52 war, starb also ist jung gestorben. Maybe in that day and age that was a long life, I don't know. Vielleicht war es normal für diese Zeit, das weiß ich nicht. I learned two very important things when I started reading his commentary on Matthew. Als ich seinen Kommentar von Matthäus gelesen habe, habe ich zwei interessante Sachen gefunden. The first thing he said Das erste, was sagte, was that Jesus took the fallen nature. dass Jesus die gefallene Natur auf sich nahm. Okay? The second thing he said is Jesus came to save us from our sins, not in our sins. Das zweite ist, dass sagte, Jesus ist gekommen, um uns von unserer Sünde zu erlösen, nicht in unserer Sünde. That's biblical, Das ist biblisch. and that's good Adventism. Und das ist auch Adventismus. We didn't invent this. Wir haben das nicht herausgefunden. It's in the Bible, Das ist in der and Bibel. other people saw it before there was ever a Seventh-day Und Adventist. andere sahen es, bevor es Adventisten gab. Preach the kingdom of heaven is at hand. Predigt, das Himmelreich ist nah herbeigekommen. If you want Bible text, I can give them to you. The word, 2 Timothy 4:12. In 2. Timotheus 10, Vers 12. Deliverance from sin, Luke 4:18 and 19. Und auch die Erlösung von Sünde steht in Lukas 4, Vers 18 und 19. Kingdom of heaven, Luke 9:60. Und über das Königreich des Himmels in Lukas 9, Vers 60. Preach the word of faith, Predige das Wort des Glaubens Romans 10:8. in Römer 10, Vers 8. Preach Christ crucified, Predige Christus und der gekreuzigt ist. 1 Corinthians 1:23. 1. Korinther 1, Vers 23. Preach the gospel, Und predige das Evangelium. 1 Corinthians 9:16. 1. Korinther 9, Vers 16. Preach the remission of sin, Und auch die Vergebung der Sünden. Luke 24:47. Lukas 24:47. 24, Vers 47. Preach the resurrection, Predige die Auferstehung. Acts 4:2. In Apostelgeschichte 4, Vers 2. Preach peace, Predige Frieden. Ephesians 2:17. Sagt es in Epheser 2, Vers 17. Preach the cross, 1 Corinthians 1:18. Predige das Kreuz, 1. Korinther 1, Vers 18. So we're to be preaching about a lot of things. Also es gibt viele Dinge, dass die Bibel sagt, worüber wir predigen And sollen. we could spend a whole sermon
just interlinking all of these things. Und wir könnten schon die ganze Zeit verbringen, nur diese ganzen Dinge selbst zu studieren. Let's move on. So preach the kingdom, go preach, saying the kingdom of heaven is at hand. Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out devils. Freely ye have received, freely give. Also predigt, das Himmelreich ist nahe herbeigekommen, macht Kranke gesund, weckt Tote auf, macht Aussätzige rein, treibt böse Geister aus. Umsonst habt ihr es empfangen, umsonst gibt es auch. You know, brothers and sisters, we need to become more generous. Wir müssen freigebiger werden. Did any of you earn or deserve anything that you have? Hat jemand von euch etwas verdient, was hat? You might think you do. Vielleicht denkt ihr das, But everything we have aber alles, was wir haben, is stamped with the cross. hat der Stempel des Kreuzes. And we're just stewards. Und wir sind nur Vertreter. Okay? Freely you have received. Umsonst habt ihr es empfangen. Freely give. Umsonst gibt auch. Can you outgive the Lord? Können wir den Herrn geben? Any of you had any interesting experience with giving? Hat jemand von euch eine interessante Erfahrung schon mal gemacht mit Geben? I was in a church one day and there was somebody telling about some work they were doing Ich for war the Lord. einmal in einer Gemeinde und da haben sie erzählt von einem Werk, das sie gemacht haben für den Herrn. And that was a period in my experience where we didn't have a lot of money. Und es gab wirklich eine Zeit, wo wir nicht viel Geld hatten. And we still don't have a lot of money. Und noch immer haben wir nicht sehr viel. And I had $20 left in my wallet. Und ich hatte noch $20 hier bei mir. And so I took it out and I put it in the offering. Und ich habe es rausgenommen und ich habe das gespendet. A couple of days later, Einige Tage später the Lord returned that $20 hat der Herr mir diese $20 to me, zurückgegeben multiplied by 10. und multipliziert mit 10. I gave 20, the Lord gave me 200. Ich hatte 20 gegeben und der Herr hat mir 200 zurückgegeben. Freely have received, freely give. Be generous, brothers and sisters. Umsonst habt ihr es empfangen, gibt auch If you become a channel wenn ihr ein Kanal werdet, through which God's blessings can flow out to others, wodurch die Segnungen Gottes nach anderen fließen können. the faster you can let it out, Je schneller du es weitergibst, the faster the Lord can fill it up. je schneller kann der Herr es wieder füllen. Do you believe that? Glaubt ihr das? You have to experience it though. Man muss es erfahren. Verse 9. Vers 9. Provide neither gold, nor silver, nor brass in your purses, nor scrip for your journey, neither two coats, neither shoes, nor yet staves, for the workman is worthy of his meat. Ihr sollt weder Gold noch Silber noch Kupfer in euren Gürteln haben, auch keine Reisetasche, auch nicht 2 Hemden, keine Schuhe, auch keine Stecken, denn ein Arbeiter ist seiner Speise wert. We cannot provide for ourselves. Wir können nicht uns uns selbst kümmern. We have either one of two mindsets. Wir haben verschiedene Denkweisen. We either have a mindset that's biblical realism, Entweder biblisches Realismus or a secular mindset that's a construct of our own imagination. oder eine weltliche Gedankenset sozusagen. It's a worldly mindset. Yeah, it's a construct of our imagination. Ja, und ein Teil von unserer Vorstellungen.
but based on the indoctrination that we have received our whole life from society. Aber indoktriniert, dass wir unser Leben zu danken haben an die Gemeinschaft. So for example, let's take some common things. Zum Beispiel Transportation. Transport. Okay, automobile. Auto. Do we need automobiles? Brauchen wir Autos? Well, they're quite useful. Ja. They get us from point A to point B. Dadurch kommen wir von A nach B. But what about when they break down? Aber was, wenn sie kaputt gehen? Or they run out of fuel? Oder es gibt kein Benzin, kein Brennstoff mehr da drin. Then they're not very good for anything, are they? Dann nutzen sie nicht viel. And the time will come Die Zeit kommt, when they will break down. wenn sie kaputt gehen There'll be no fuel. oder kein You Brennstoff can't ist buy or sell. oder du nicht kaufen und verkaufen kannst. Oh, how am I going to go from place to place? How am I going to do God's work? All these things are going to Oh, come wie up in werde my ich life. das dann machen und wie werde ich dann noch Gottes Werk tun können? Well, in biblical realism, In biblisches Realismus, think back to the time of Elijah. dann denke zurück an die Zeit von Elia. And he went to a person, Ging zu einer Person, the widow lady, diese Witwe, and he said, make me some bread. und fragte, bat sie, einen Kuchen zu machen. And she said, I don't have hardly any flour left or oil or anything. Und sie sagte, ich habe fast nichts mehr da. Kein Mehl, kein Öl. Go ahead and make the bread, everything will be okay. Ja, mach mir diesen Kuchen und alles wird gut werden. And so she did it by faith. Und durch den Glauben hat sie das getan. Did her oil jar ever go empty? Und ist ihr Öl alle geworden? No. Nein. So maybe the day will come Vielleicht kommt der Tag, where the gas tank is on empty wo der Brennstoff alle ist and you can't buy fuel, und du kannst keine neue kaufen. but the Lord wants you to go do something. Aber der Herr möchte, dass du etwas tust. See, our secular mindset is, oh, there's no gas, I can't go. Unsere weltlichen Gedanken sind dann, es gibt keinen Brennstoff, wir können nicht gehen. That's the secular mind. Das ist so, wie man in die Welt denkt. But in biblical realism, Aber in biblisches Realismus, okay, Lord, you said go. okay Herr, du hast gesagt, gehe. We get in the car, we start it up, and the Wir needle's on empty. Wir setzen uns im Auto, das zeigt an, dass es leer ist, der Tank. How far can you drive on empty? Und wie weit kann man gehen mit einem leeren Tank? You can drive as far as the Lord wants you to go. Genauso weit, wie der Herr möchte, dass du gehst. Do you believe that? Glaubt ihr das? Okay. Or think of the time when Philip was told to go down to Gaza and meet the eunuch. Oder wo Philippus gesagt wurde, gehe zu diesem Mann in den Wagen. And you remember, he met the eunuch, they talked about the Bible, the eunuch was baptized. Und sie haben miteinander gesprochen und dann wurde auch getauft. And one moment, Und einen Moment Philip was in Gaza, war Philippus in Gaza. and the next moment, Das nächste Moment aber Philip was in Azotus. war in Azotus. You know how far that is? Und weißt du, wie viel Distanz das war? It's at Wie viel Abstand? at least 20 miles. Mindestens 20 Meilen. Wie viel haben wir die Kilometer? 32. About 32 kilometers. 36. So from point A to point B, So, also von Punkt A nach B, just like that, hopp, that's biblical realism. das ist biblisches Realismus. We don't even need a car. Wir brauchen gar kein Auto. God can just move us around however He wants. Gott kann uns auch dort bringen, wie er möchte. Don't worry about providing. Also, wir müssen uns keine Sorgen machen, Gott wird vorsehen.
education. Also Unterricht. We think Wir denken, that to live, dass zu leben to succeed, Erfolg zu haben to prosper, und auch, wie sagt ihr das? to prosper, to, Ja, I know what it is. Das ist ein Vorsprung, maar in Deutsch. Was? to prosper, Vorsprung. Du Fuchs? prosper. In Deutsch. Oh, gedeihen. Gedeihen, ja? Okay? We need an education. Brauchen wir Erziehung. Okay? Now, Unterricht. we do need education. Und wir brauchen auch Erziehung. What is the true education? Was ist wahre Erziehung? The true education is the restoration of the image of God in man. Das ist die Wiederherstellung des Bildes Gottes in den Menschen. Now, don't get me wrong. Und versteht mich nicht falsch, But there is an idolatry to education. aber es gibt eine Götzerei in Erziehung. In my mind, you know what PhD stands for? Weißt ihr, wo PhD, also Doktorat, versteht? Permanent head image. Permanente Kopfschaden. Okay? But I'm glad when certain people have that level of education, if I require their services. Aber ich bin froh, dass es solche Menschen gibt, wenn ich ihre Dienste benötige. Today, in Aber Adventism, in Adventismus our emphasis in the ministry ist unsere Betonung in Dienste is higher, Gottes. higher education. ist höher und höhere Erziehung. Okay? And very few of our men who get MD or masters, PhDs, THDs, Aber es sind ganz wenige von unseren Männern, die all diese Titel bekommen, stay humble, meek, and teachable. die noch immer sanftmütig, demütig und belehrbar bleiben. They then become wise above what is written. Sie werden oft weise über das, was geschrieben steht. Now, I'll tell you one PhD who stayed humble, meek, and teachable and didn't become wise above what was written. Es gab einen, der ein PhD, ein Doktorat hatte und die trotzdem demütig und sanftmütig blieb. We have a few, Es gibt ein paar, but very few. aber wirklich nur ein paar. Leslie Hardy, Leslie Hardy, okay? Even though he was highly, quote, educated, obwohl eine sehr hohe Erziehung hatte, he never lost confidence in the spirit of prophecy. hat nie die Zuversicht in die Geist der Weissagung And verloren. he wasn't embarrassed to use it. Und hat sich auch nicht geschämt, es zu benutzen. You know, the Bible talks about 2 Timothy 3:7, people who are ever learning but never coming to a knowledge of the truth. In 2. Timotheus 3, Vers 7 spricht es über Menschen, die immer lernen und ohne je die Wahrheit anzunehmen. You see, it is a difficult matter for human nature Es ist eine schwere Sache für die menschliche Natur, to have perfect confidence in divine power, perfekten Vertrauen zu haben in göttliche Macht. to provide for our life, Dass sich kümmert unser Leben, our health, unsere Gesundheit, our transportation, unser Transport, our food, unser our Essen, shelter. unser clothing. Haus, unsere Kleidung. Just go read Matthew 6. Dann braucht ihr nur Matthäus 6 zu lesen. I'm not going to read it, but let me just give you the text. It's Matthew 6, Ich möchte euch den Vers geben. Matthäus 6. from verses
25 and on. Also ab Vers 25. Therefore I say unto you, Darum sage ich euch, take no thought for your life, what you shall eat, or what you shall drink, nor yet for your body, what you shall put on. sorgt nicht um euer Leben, was ihr essen und trinken werdet, auch nicht um euren Leib, was ihr anziehen werdet. Take no thought. Don't worry about it. Also macht euch keine Sorgen darüber. Be faithful to God, Sei treu Gott gegenüber. and He will provide everything you need. Und wird sich um alles kümmern, was du brauchst. Do you believe it? Glaubt ihr das? All right. Provide neither gold, nor silver, nor brass in your purses. Ja, also nehmt kein Gold, noch Silber, noch Kupfer in euren Gürteln mit. Let's move on. Wir gehen weiter. Verse 11, into whatsoever city or town you shall enter, inquire who in it is worthy, and there abide till you go thence. And when you come into an house, salute it. And if the house be worthy, let your peace come upon you. But if it be not worthy, let your peace return to you. Also Vers 11. Wenn ihr aber in eine Stadt oder ein Dorf geht, da erkundigt euch, ob jemand darin ist, der es wert ist, und bei dem bleibt, bis ihr weiterzieht. Wenn ihr aber in ein Haus geht, so grüßt es. Und wenn es das Haus wert ist, wird euer Friede auf sie kommen. Ist es aber nicht wert, so wird sich euer Friede wieder zu euch wenden. Peace. Frieden. The Bible is, peace is a paradox in the Bible. Frieden ist ein Paradox in die Bibel. Jesus said, my peace I give unto you. Jesus sagte, ich gebe euch meinen Frieden. Not as the world giveth unto you, give I. Nicht so wie die Welt es gibt, gebe ich sie euch. Okay. But Jesus also said, I came not to send peace, but a sword. Und gleichzeitig sagte Jesus auch, ich bin nicht gekommen, um Frieden zu bringen, sondern Schwert. So it can go both ways. Also beide Seiten. You know, so many people have no peace. Viele Menschen haben keinen Frieden. Something happens, Etwas geschieht and their peace is broken. und ihr Frieden ist gebrochen. If you were to go home from this meeting and your house was burnt to the ground, would you have peace? Wenn ihr von hier wieder nach Hause gehen würdet und euer Haus ist abgebrannt, würdet ihr Frieden haben? Well, you should. Sollten wir doch. What can you do about it? Was können wir denn daran tun? It's not your house, Es ist nicht dein Haus, it's His house. es ist Gottes Haus. You're just entrusted with taking care of it. Denn es ist uns anvertraut, um uns darum zu kümmern. Can God provide another house? Kann Gott ein anderes Haus geben? Of course. Ja. A better house? Ein besseres Haus? A bigger house? Ein größeres Haus? Of course. Er kann das. So you should come home and you should rejoice. Oh Lord, you burnt my house down. Oh, great. Oh Herr, du hast mein Haus verbrennen lassen. Oh, wie schön. I know you have something exciting for me now. Ich weiß, dass du etwas anderes für mich hast. That's biblical realism. Das ist biblisches Realismus. Okay. The other is, oh, poor me, oh, look at this, oh, what trouble, oh, what disaster. Oh nein, was ist jetzt geschehen? Was für eine Katastrophe. Das ist die andere Seite. You see, brothers and sisters, we got to get our minds turned. Es geht um das Denken. All right, let's move on. Verily I say unto you, verse 15, it shall be more tolerable for the land of Sodom and Gomorrah in the day of judgment than for that city. Behold, I send you forth as sheep in the midst of wolves, be therefore wise as serpents and harmless as doves. Wahrlich, ich sage euch, dem Land der Sodoma und Gomorra wird es erträglicher ergehen am Tage des Gerichts als dieser Stadt. Siehe, ich sende euch wie Schafe mitten unter die Wölfe.
Darum seid klug wie die Schlangen und ohne Furcht wie die Tauben. Okay, from verse 17 to verse 23. Und in Verse 17 bis 23. The P involved here is the word in verse 23. But when they persecute you in this city, flee you unto another. Da haben wir das nächste P in Vers 23. Wenn sie euch aber in einer Stadt verfolgen, so flieht in eine andere. Persecution is going to come from three places. Die Verfolgung kommt von drei Seiten. From the world, Von der Welt, from the church, von der Gemeinde and from your own family. und von deiner eigenen Familie. And we can understand the world, Wir können die Welt verstehen, but from your own family, aber von deiner eigenen Familie? and the brother shall deliver up the brother to death, and the father the child, and the children shall rise up against their parents and cause them to be put to death. That's in verse 21. Und in Vers 21 sagt es, es wird aber ein Bruder den anderen den Tod preisgeben und der Vater den Sohn. Und die Kinder werden sich empören gegen ihre Eltern und werden sich töten helfen. Alright, so I have a family here who are friends of mine, so I'm going to pick on them. Ich Eric, habe you and your family. hier eine Familie And the father, the child. Also hier geht es über den Vater gegen seine Kinder. And the children shall rise up against their parents Und die Kinder gegen die Eltern. and cause them to be put to death. Und mithelfen, ihnen zu töten. Can you imagine this happening in your family? Kannst du dir vorstellen, dass das in deiner Familie passieren No, würde? we can't imagine this. Das können wir uns nicht vorstellen. But that's how bad it's going to get at the end of time. Aber am Ende der Zeit wird es so schlimm werden. No relationship will be sacred. Keine Beziehung wird heilig sein. The persecution will come. Die Verfolgung wird kommen. I don't know if we're prepared for it. Ich weiß nicht, ob wir dafür bereit sind. There's a promise, it's implied Es gibt eine Verheißung in verse 19. in Vers 19. But when they deliver you up, take no thought how or what ye shall speak, for it shall be given you in that same hour what ye shall speak. Wenn sie euch nun überantworten werden, so sorgt nicht, wie oder was ihr reden sollt, denn es soll euch zu der Stunde gegeben werden, was ihr reden sollt. I like this promise. Ich liebe diese Verheißung. Okay? When they drag you into the courts, Wenn sie dich vor dem Gericht schleppen, the Holy Spirit dann wird der Heilige is Geist going to give us words uns die Worte schenken, that they cannot reject or gainsay. die sie nicht widersprechen können. The Lord will give us power Der Herr wird uns Macht geben and logic und Logik and reason. und Gründe, Argumente. I don't know about you, but I sure need this promise. Ich brauche diese Verheißung. My brain's like a sieve. Mein Gehirn ist wie ein Sieb. And things go in one ear and out the other. Ich kann sehr schwer Sachen behalten. So there's implied, it's a promise. Es ist eine Verheißung. Verse 22. In Vers 22. And ye shall be hated of all men for my name's sake, but he that endureth to the end shall be saved. Und ihr werdet gehasst werden von jedermann meines Namens willen. Wer aber bis an das Ende beharrt, der wird selig werden. What P is implied here? Welche Fee ist hier? What's another word for endurance? In English.
Perseverance. Perseverance. And patience. Absolutely. Also, das Wort Geduld und Beharren wird beide in Englisch mit ein P geschrieben. Okay. Beide braucht man auch. Turn with me to the book of Ecclesiastes. Wir gehen zum Buch Prediger. Chapter 9, Kapitel 9, verse 11. Vers 11. It's right before Psalm 7, which is right before. Hier. Okay. Ecclesiastes 9, verse 11. Also Prediger 9, Vers 11. I returned and saw under the sun that the race is not to the swift, nor the battle to the strong. Wiederum sah ich, wie es unter der Sonne zugeht. Zum Laufen hilft nicht schnell sein. Zum Kampf hilft nicht stark sein. You don't have to be fast, Also man braucht nicht schnell zu sein and you don't have to be strong. und nicht stark zu But sein. you do have to persevere. Aber es ist schon wichtig, auszuharren. You have to persevere. And it's not going to be easy. Das wird nicht leicht sein. Everything's going to be against us. Alles wird gegen uns sein Everything's going to look hopeless. und wird hoffnungslos erscheinen. Every earthly support's going to be stripped away. Alle irdische Unterstützung wird And we're going to have to really live by faith. und wir müssen lernen, durch den Glauben allein zu leben. Are you living by faith today? Lebt ihr durch den Glauben heute? Faith for your material well-being. Glaube für euer materialistisches Wohlbefinden Faith for your spiritual well-being. und auch Glaube für euer geistliches Wohlbefinden. I have been living by faith for a long time. Ich habe schon lange Jahre durch den Glauben gelebt. It's an exciting way to live Es ist eine ganz interessante Weise, um zu leben, because you never know what's going to happen. denn du weißt nie, was geschieht. But the Lord always provides. Aber der Herr sorgt immer. Let's go back to Matthew 10. Wir gehen zurück nach Matthäus 10. Verses 28 to 30. Vers 28 bis 30. 33. And fear not them which kill the body, but are not able to kill the soul, but rather fear him which is able to destroy both soul and body in hell. Und fürchtet euch nicht vor denen, die den Leib töten, doch die Seele nicht töten können. Fürchtet euch aber vielmehr vor dem, der Leib und Seele verderben kann in der Hölle. Are not two sparrows sold for a farthing, and one of them shall not fall on the ground without your Father? Kauft man nicht 2 Sperlinge für einen Groschen? Dennoch fällt keiner von ihnen auf die Erde ohne euren Vater. But the very hairs of your head are all numbered. Nun aber sind auch eure Haare auf dem Haupt alle gezählt. Fear ye not therefore. Darum fürchtet euch nicht. Ye are of more value than many sparrows. Ihr seid besser als viele Sperlinge. What P is implied in this? Welcher P gibt es hier? What P? Welcher P? Protection. Protection. Also Schutz. Psalms 34:7. You know this text. Psalm 34. The angel of the Lord encampeth about them that fear him and delivereth them.
In Vers 8 ist das. Psalm 34, Vers 8. Der Engel des Herrn lagert sich um die her, die ihn fürchten, und hilft ihnen heraus. We have divine protection, brothers and sisters. Wir haben göttliche Schutz. Do you believe it? Glaubt ihr das? According to your faith, be it unto you. Nach eurem Glauben soll euch gegeben werden. This chapter is very applicable to the time we're living in. Dieses Kapitel trifft genau zu auf die Zeit, in der wir heute leben. Because all of these P's Denn alle diese P's are going to be a part of our experience at the end. werden ein Teil unserer Erfahrung am Ende werden. And so we need to start learning how to trust God. Wir müssen lernen, Gott zu vertrauen. That He may be able to function in our life in a way that we have not experienced in the past. Dass in uns lebt auf eine Weise, die wir noch nicht erfahren haben. Do you like peas? Magt ihr P's? Eat your peas. Also esst eure Erbsen, oder? They're good for you. Die sind gut für euch. May God bless us Möge Gott uns segnen, as we spend this time this week together. wenn wir diese Woche zusammen verbringen und studieren. We're here at a holy convocation. Wir sind hier in einer heiligen Versammlung. May I encourage you to turn off your iPhone, iPhone oder iPad oder whatever. iThing, whatever the thing is. Ich möchte euch ermutigen, die Dinge auszuschalten. You are going to get a text message though. Aber ihr werdet trotzdem eine Textbotschaft erhalten. It comes in this form. Aber es kommt in dieser Form, diese Woche. A text message from heaven. Eine Textbotschaft aus dem Himmel. So let's shut out the world. Lass uns die Welt vergessen Let's draw close to Christ und näher zu Christus and one kommen. another. Und zueinander. May God give us this experience. Und möge Gott uns diese Erfahrung schenken. Let us pray. Wir werden beten. Heavenly Father, Himmlischer Vater, we want to experience all of these things we read about in Matthew 10. wir möchten alle diese Dinge erfahren, die wir gelesen haben in Matthäus 10. We want to preach. We want power. Wir möchten predigen und Macht empfangen We want to realize the privilege that is ours. und auch die Privileg, das Vorrecht We want, schätzen. we want you to provide. We want the protection that you can give us. We want the peace that you can give us. Wir möchten den Frieden und den Schutz, die du nur geben kannst und dass du dich sorgst um uns. We need perseverance to stand in the time of persecution. Wir brauchen Durchhaltung, um in die Zeit der Trübsal stehen zu können. So Lord, help us, we pray. Hilf uns, Herr, das beten wir. Give us your Holy Spirit. Gib uns deinen Heiligen Geist. Let our vessels be clean, Lass unsere Gefäße sauber sein, fit for your indwelling presence. dass es bereit ist für deinen Geist, dass er in uns wohne. This is our prayer, Das ist unser Gebet. and we thank you in Jesus' name. Und wir danken dir im Namen Jesu. Amen. Amen.